Es gibt aber noch mehr da droben irgendwo. Bin ich gar nicht hergekommen. Bei der Steigung, vorbei geht. Ein echter Kater kann das gehen. So, da hätt ma dann. Bleibt ein Problem. Was spricht dann? Ein Schrein. Ah, ein Wanderer, wie? Kesh, der Reine, also, Rottenbrüder. Pilger. Seid ihr gekommen, um mit Perit, dem verdorbenen Fürsten, Meister der Aufgaben, zu reden? Was sagst du? Ich hab nicht gepasst. Halt doch Ausschau nach Schätzen. Rottenbrüder, gib mir doch. Nicht jeder ist dafür geschaffen, meinen Herrn anzubetteln. Aber Kesh mag euch. Es gibt eine Methode, mit der Perit mit denen redet, die ihn annehmen. Wenn ihr mit ihm reden möchtet, brauchen wir das Räuchermittel. Ein Räuchermittel? Ja, das Räuchermittel. Besorgt mir eine Todesglockenblume, einen Silberbarren, einen makellosen Rubin und etwas Vampirstaub. Dann zeige ich euch alles. Ah, wirklich? Hab ich die dabei schon, oder? Ja, ja. Das wird für einen guten Rauch sorgen. Das, ein Profi dabei, selbstverständlich. So, er panscht da was zusammen. Das sollte klappen. Jetzt tief einatmen. Inhalieren. Was ist das? Weihrauch? Die kleine Suppen? Ja? Atme tief durch, Sterblicher. Ihr sollt mich deutlich hören. Also lasst diese Dämpfe eure Lungen ausfüllen. Ich beobachte euch schon seit geraumer Zeit. Eure Entscheidungen faszinieren mich und ich frage mich, ob ihr wohl der richtige Abgesandte für eine meiner Aufgaben wärt. Ich habe einen Segen nach Mundus entsandt. Eine verheerende Seuche, die mehrere bretonische Dörfer erfasst hat. Einer meiner Mönche, der Elf Orchendor, wurde losgeschickt, um die Befallenen zu versammeln. Er führte sie in meinem Namen nach Bthardamsk, kam dann aber vom Weg ab. Ich werde seinen Verrat nicht tolerieren. Geht für mich nach Bthardamsk und tötet Orchendor in meinem Namen. Ach, die Belanglosigkeit der Sterblichen. Ich hatte sie fast schon vergessen. Ich kann euch für diese Aufgabe ein mächtiges Symbol verleihen. Ein Dwemer-Wappen, das euch gegen Schwert und Zauber schützen kann. Kehrt nach dem Tod des Elfen zu mir zurück und es gehört euch. Jemanden umbringen. Wart mal. Der Zauber doch. So soll es sein, Sterblicher. Geht. Tötet Orchendor. Ja gut, sind wir wieder bei Sinnen. Grad wieder mal eine weitere Aufgabe, gell? Tiger, möchtest du was? Genau. Jetzt kriegen wir den Zorn. Hätten wir geschafft. Diese Kreatur. Das war der Schrein. Aber die Drachennummer. Komm mit um. Wer ist da? Wusste ich, dass ich etwas gehört habe. Da, hier. Diese Säcke. Moment. Der uli Vampir, der is lästig. Da holt der Bär. Vilkas, ans Werk. Moment. Die könnte lästig werden. Gift widerstanden. Mann, wie schaut's aus? Liegt er schon. Vilkas, sehr fix. Und wieder geworfen. Aus eurem Fell zieht mir einen schönen. Bist mir aber net bös, oder, Vilkas? Die Drachennummer. In die Richtung. Will grad mal nachschauen. Man, schauen kostet nix, oder? Hätt ich gesagt. Der Drachenzahnkrater. Ja, wer schlaft noch? Trifft ja ganz gut. Freunde, geht mir immer noch. Ein Drache für zwischendurch. Gar nicht so verkehrt. Drache. Wo sitzt er? Ein frostiger Drache. Hört das? Wenn sie startet, dann geht das. Da kann es um Sauberes gehen. Und ich sollt diesmal vielleicht Drachenschuppen und Drachenknochen mitnehmen. Für den Esbern. Der wollt die haben. Gewichtstechnisch kann's hinhauen. Einen Spruch krieg ich auch noch. Drache, da is er. Der fliegt da durch den Berg durch, gell? Ganz normal. Eine typische Drachentaktik. Guck mal, jetzt is er fällig. Jawohl. 15 und 10. Na gut, geht noch. So, die Seele zieh ich mir eine. die Katzenschnauze. Draußen ist es so hell. Und das Buch genauso. Ich weiß nicht, wie ihr das ertragen könnt. Serana braucht die Wunden, du saugst Blut. Und ich schnupf Drachenseelen. So, ein weiterer Spruch. Der Kampf und elementare Raserei. Ja, dann könnt ma ja fast zum Esbern, oder? Sagt er dazu. Hat gleich Musik. Loch gefällt, nicht, oder? In der Himmelszuflucht. Da mein ich, könn ma aa nicht weiter. Vielleicht helfen die Knochen. Ja, wo is er? Da draußen. Da drunten? Der beschwört. Hab ich den übersehen, oder wie? Da steht er. Ja? Was gibt es? Habt ihr je die Redensart gehört: Die Schuppe des Argoniers, der euch gebissen hat? Nun, wohl nicht. Auf jeden Fall trifft das Prinzip auch hier zu. Das hier ist ein Zaubertrank, hergestellt aus den Drachenteilen. Probiert einen Schluck. Esbern Zaubertrank. Sehr gut. Und den soll ich saufen? Was is denn dann? Talent Drachenschutz. Einmal oder immer? Na gut, weg is er. Braucht ihr etwas? Delphine? Was braucht ihr, Drachenblut? Ich mein, da geht doch nix, da erinnert. Moment, wir schleichen nochmal. Da oben, der is um. Nochmal eine Runde durch Reach. Und durch nicht. In dieser Festung wird die Stärke geachtet. Und der Häuptling Buruk. Ihr sprecht mit Burguk, dem Häuptling von Dushnik Yal. Wie wär's mit einem kleinen Test? Eure Muskeln gegen meine. Der Verlierer schuldet dem Sieger 100 Goldstücke. Eine Prügelei. Weichling. Wie alle Fremdlinge. Für 100 Goldstücke tu ich nix. Morbul kennt viele Gift- und Auch ich habe einst ganz Himmelsrand bereit. Oh ja, Die Straßen geben euch ein Gefühl der Freiheit, das in der Festung fehlt. Ich bin die Jagdfrau dieser Festung. Ja gut, die Orks. Die sin Langweiler. Komm durch mit. Eine Mine. Aber jetzt am helllichten Tag, hä? Ein Kopfgeldjäger? Wir marschieren e bissel. Tiger. Bei Fuß. Das wird euch eine Lehre sein. Den hot er erschlung. Schee, dass ich triff kann. Meistens trifft es dann, wenn du nix hast. Und wenn du die Kohle nicht hast. Der Höhlenbär, hui. Na, Mann, das wär. Ich hab eine Höhle, gell? Die ich nicht brauch. Aber ich schalte mich frei. Die Windklippenhöhle. Wer is da? Waldelf, was will der von mir? Bist du blöd? Genug, genug! Ich ergebe mich! Genug. Er greift mich an, dann jammert er. Kein Entkommen! Keine Zukunft. Und ich hab schon gar nix. Deinen Kopf hat er über Bord geworfen. Pass auf, da geht's in die Richtung. Oder marschieren wir Richtung Markarth. Sag du dazu. Ich probier's mal. In der Hoffnung, dass ich en triff. Vielleicht wird's a Reinfall. Kann a sei. Kopfgeldjäger, bitte melden. Markarth. Wir sollten uns grad auf eine weitere Rauferei einlassen. Mit die Wachposten. Der Wasserwindfelsen. Bumm, da is er. Wenn ich Glück hab. Na schön. Gebt mir eure Wertsachen, sonst nehme ich euch aus wie einen Fisch. Ein Dieb. Netter Versuch, aber mir jagt ihr keine Angst ein. Ich werde euch nicht noch einmal fragen. Natürlich. Ich habe euch in der Flasche gesehen. Mein Fehler. Viel Glück da draußen. So, des hammer schun mal friedlich lösen kenne. Da wird am helllichten Tag überfallen, gell? Von die eigenen Verbündeten.